Lang hat's gedauert. Nun bringt VW endlich einen Kompakt-SUV unterhalb des Tiguan. T-Roc heißt der 4,23 Meter kurze Allrounder für die Großstadt. Der kleine Tiguan-Bruder ist sogar 3 cm kürzer als der Golf, auf dem er technisch basiert. Ab November beginnen die Preise bei knapp 20.400 Euro. Das Design des Lifestyle-Zwergs wirkt sehr eigenständig. Der Radstand zwischen den Achsen gleicht fast dem des Golf. Dazu kurze Überhänge vorn und hinten. Das verschafft dem modischen T-Roc einen knackigen Auftritt. Chromelemente rundum bringen Offroad-Flair. Besonders bei der Ausstattungslinie Style, die dank Türbeplankungen und Unterfahrschutz den Abenteuerlook betont. Mit dem T-Roc treibt's VW richtig bunt. 10 Farben stehen für die untere Karosserie zur Wahl, 4 fürs Dach. Für Cockpit und Zierelemente im Innenraum gibt es 4 weitere Farbtöne. Insgesamt ist das Interieur up-to-date mit reichlich Infotainment, Vernetzung und konfigurierbaren Instrumenten. 5 T-Roc-Varianten mit Allradantrieb erlauben die Einstellung von 4 Fahrprofilen. 6 Diesel und 5 Benziner leisten 115 bis 190 PS. Keine Blößen gibt sich VWs Kompakt-SUV bei den Assistenzsystemen. Bereits ab Werk an Bord Front Assist mit Notbremsfunktion, Spurhalteassistent sowie Multikollisionsbremse. Viele weitere Systeme kommen gegen Aufpreis hinzu. Für seine kompakte Länge schluckt der T-Roc enorm viel Gepäck. 445 bis maximal 1290 Liter. Immerhin 65 Liter oder gut 2 Getränkekisten mehr als der flachere Golf. Mit dem neuen T-Roc bedient VW den aktuellen Boom der kompakten SUV. Ein noch kürzerer Allrounder auf Polo-Basis steht bereits in den Startlöchern. 2018 folgt der T-Cross auf den neuen VW T-Roc.